Wenn du schläfst und dein Körper so vortäuscht, zu fallen, dies wird als Schlafmyoklonus bezeichnet. Also habe ich die Shut-Eye-App verwendet, um auch nachts ein Auge auf mein Wohlbefinden zu haben. Einfach dein Handy neben dich legen und schon zeichnet es alles, was du in der Nacht machst, auf. Vom Schnarchen, über Reden im Schlaf bis zum Pupsen. Die App kann auch außerdem feststellen, ob du ein Risiko für Parkinson, Schlafapnoe oder Herzkrankheiten hast. Es trackt deine Schlafzyklen, checkt, wie gut du schläfst und sendet dir Schlafberichte. Hol dir die App jetzt kostenlos.